Nein, Mann, ich tun durchstreamen. Hallo? Ey, ich habe null Zuschauer. Wir meinen. Ist besser als Minus. Schön. Live, YouTube, Skizz, Übertragung. Gell, siehst du eigentlich das jetzt schon? Weißt Ja, ich komme immer Nachrichten über, wenn das Geld sind, tut übertragen. Da ist ein Stalker da, hä? Aber beim Lieder kommt es nicht über. Mit die Geld sind. Black Ops Nein, 3 ich bin ist immer noch Psychose, wieso hat er Setsubo gesagt? Scheisse. no Shima. Ah ja, schau, meine Livestream ist Ghost Walker, hä? Ghost Walk. Welcome to Switzerland. Welcome to So, Switzerland. Pascal. Also, ernst nehmen, Jungs, hä? Sensoren. Okay. Nicht mal der Ernst gespielt. Also, wir sind Black Ops, wir sind cooler als ihr. Ist die Map gross? Du, das sehen wir jetzt dann, das ist mein erster Mal drauf. Aber wo ist das? Das soll mir anzeigen. Hinter uns. What the f? Yes! Aber ja, cool, egal. Map überfordert mich ganz leicht. Warte. Was mich aufschreckt, die alle Maps, die sind hure farbig geworden irgendwie. Es ist hure scheiße. Es ist alles so kindergartenfarbig so. Ja, wenn es natürlich schwarz-weiß wäre, wäre es auch geiler, oder? Also, mein Gott. Bleibt mal cool, ey. Wer schreibt denn? Schön, gut. Hey, calm down. Oh, Feinde haben die Stellung erobert. Ich habe noch keinen Kill bis jetzt. Dann würde ich sagen, streng dich mal an, oder? Erledigt. Und alles in der Zeit. Ah, wir haben den Camper da, hä? Nein, ich hab's vergessen. Das ist nicht mehr gut. Das war ein Waffenspiel, hat mir nicht gut getan. Stellung Ja, das merke ich gerade, wenn ich andere Waffen spiele. Ich habe es nachher voll nicht mehr im Griff. Das ist schon mühsam. Stellung abgeriegelt. Kaum ganz ehrlich geworden. Komm, Pascal. Stellung umkämpft. Siehst du, ich treffe nichts mehr. Umkämpft. Nee, das schickt mir nicht. Komm schon, das schaffst du schon. Ja, fuck beide. Ah, was? Der ist auch noch Stellung. Pascal, versteck dich einfach vorne. Stellung identifiziert. Sehr gut. Stellung aktiv. Stellung Genau den abgeriegelt. Weg, wenn ich drin bin. Hure geil. Stellung umkämpft. Wieso bist du Stellung? Ja, die verändern sich kurz schnell. Es hat zu gestockt gerade. Ich schwöre. Bei mir auch, ja. Komm, Joey, gang Joey. Ja, das ist wirklich ruhig, komm. Oh, blind gefickt! Oh, Stellung Jesus! identifiziert. Was geht da? Oh, fuck. Stellung Der Kollege hat gut gemacht, das ist. Feinde haben die Stellung. Achtung, Scorpion kommt. Achtung! Fuck. Fuck! André, André! Sehr gut. Nein, wo bin ich jetzt? Nein! Ich hab's gerade noch gesehen. Stellung umkämpft. Fuck! Stellung identifiziert. Was soll das für ein Scheiß? Also ich find's gerade easy geil so, Mann. Ich auch. Was? Nein, ich Immer hab, in was die Mitte ich, und der nein, was Standard ich weg. gemacht habe. Fuck you! Was habe ich jetzt gemacht? Ich habe mich Rettung geholt. Ah, Rettung fuck. gemacht. Ja, aber Rettung die Polen. Spezialist. Einfach dort bleiben schon, ne? Ich glaube, die Einstellungen sind immer noch auf 30 Sekunden, Mann. Das finde ich gerade nichts. Seraph erledigt. Ist schon gut 30 Sekunden. Achtung! Warte. Vor allem abchecken. Hure Glück kann mit dem Scheiß. Stellung aktiv. Stellung gehört uns. Mann, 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 Mann. Achtung hinter dir! Andere Seite. Komm, her, komm. Ah, die Fest platziert den Himmel auf, Mann. Verloren. Egal, egal, egal. Hätte ich gerade noch nicht so schön. Ey, ich bin so. Oh, Ah, grad beide. Fuck. Selber schuld. Stellung gehört uns. 5 Sekunden, komm, noch 5 Sekunden. Ja, fuck, genau, den Blend. Stellung identifiziert. Stellung aktiv. Feinde haben die Stellung. Bin ja mal da, was will. Ups. Ja, ficke dich, Mann. Nein, verdammt. Stellung identifiziert. Wo ist das? Funktioniert nicht. Stellung aktiv. Du bist schon im Kreis herumgerannt. Gespeichert. Ja. Gut. Zeitsprung abgeschlossen. Ich lasse immer genau falsch. Wir machen schlechter. Stellung umkämpft. Ja, scheiße. Hey, wirklich, ey. Genau. Komm, ey. Stellung identifiziert. Ja, Ist super, so, ey. Updates, du das auch nicht schiessen. Stellung aktiv. Stellung gehört uns. Andere Seite, schau, andere Seite. Stellung umkämpft. Sehr gut. Stellung verloren. Das ist schon. Alter! Aber. Stellung identifiziert. Ja, natürlich, oder? Stellung aktiv. Geh sie rein! Stellung gehört Oder sie, Achtung, sie kommen von meiner Seite, wo ich komme. Von dort kommen sie. Irgendwo. Genau, der erste, der andere kommt von der anderen Seite. Achtung! Ah! Nein! Nein! Hast du ihn? Hast du ihn? Komm schnell wieder zurück. Ich komme, ich renne, ich renne. Bring ihn um. Ja, was, beide, was? Ja, am besten schon, ja. Ja. Achtung, Reto, warte, wo, die Stellung. Jetzt geht's in 5 Sekunden. Ja, ich kann nur einen können nehmen. aktiv. Ah, das ist schon für die Seite. Achtung, Achtung, pass auf. Mach ich. Gehört uns. Damn, sind noch Trophies. Richtig beautiful, gell? Stellung identifiziert. Nein, ich hab dich drauf gemacht, okay. Yes. Komm schon, lauf nicht. Abgeriegelt. Nein, schon komm, komm. Stellung Kill die umkämpft. Joel. Hast du blind? Einer killt und der andere. Genau. Ah, Mann! Stellung verloren. Yes, we got that. Sehr gut. Alter! Er hat kein Juice mehr gehabt in der Turbine. Komm her. Stellung aktiv. Feinde haben die Stellung. Ah, meine Güte! Abgeriegelt. Stellung umkämpft. Langsam schon. Stellung verloren. Ja, super, ey. Nein, Alter, ich bin hängen geblieben auf dem scheiß Deckchen. Sehr gut. Stellung identifiziert. Stellung aktiv. Nein, von beiden Seiten. Ja, schau mal, er kommt noch ab und ich treffe ihn nicht, ey. Komm, ey. Ich kann es gleich abschalten. Komm schnell, ne? Nicht so, oder? Ja, ich bin gerade auch ein bisschen am Kacken, Mann. Komm, ey, fuck you, fickt euch alle! Ich habe gar keinen geschossen, ich habe gar nicht geschossen, wie es eh nicht bringt. Stellung Ah, von innen. Ja. Besser enttäuscht mich, Mann. Die schießt so schnell, Mann, dass ich immer wieder muss nachladen. Stellung gehört uns. Stellung umkämpft. Achtung, Achtung, hinter dir! Nein! Scheiße, ich hätte ihn fast noch gemacht. Stellung umkämpft. Stellung verloren. Sehr gut. Schön, schön. Die scheiß rote Beat zusammenhängt. Stellung identifiziert. Stellung aktiv. Stellung umkämpft. Nein, das zweite kannst du einfach nicht. Stellung umkämpft. Komm mal, so. Nein. Ja, obwohl er blendet war. Stellung umkämpft. Was, er hat immer noch. Ey, wie viel Trophy-System hat er aufgebaut? Oh mein Gott. Sonic. Cool bleiben, Jungs, ey! Das geht weg hinter mir. Ich bin da. Hinter ihm. Stellung identifiziert. Ich kann die Nubi verstehen. Oh, da ist er am Campen, der Typ. Geh doch, Joel. Hat er die andere Stelle. Nein, was ist das, ey? Was ist das, ey? Du siehst Beine, wo man schiessen. Ah, da ist er aktiv. Was? Jetzt hat mich gereicht. Ah, Joel ist eigentlich voll. Ja, ich glaub beide dort. Wo? Dort. Ja, eben dort. Alter, der spawnt hure schnell, Mann. Ja. Stellung, Joey Boy. Stellung gehört uns. Deck du dort, gell? Er ist oben da in der Mitte. Ist er Rechts. Ja. Klar bin ich schon gestorben. Ja, Also, was easy. erwartest du denn? Verloren. Was wartest du eigentlich? Oh. Was wartest du? Oh Gott, ich treffe ihn einfach nicht. Ich treffe ihn nicht. Stellung identifiziert. Ja, genau. Ja, Joel. Stellung aktiv. Stellung gehört uns. Ich hätte sogar Trophy-System können aufnehmen. Ah, nein, scheisse. Ja, der mit seinem Trophy-System auch voll. Nein, chillen, Joel, schön. Er ist irgendwo nicht an den Online. Ja, Trophy-System. Stellung umkämpft. Von beiden Seiten, Mann. Identifiziert. Ja, du darfst mir auch mal, oder? Aber da oben 3 Sekunden schon, gell? Aktiv. Feinde haben die Stellung erobert. Schön, schön. Bleib dort. Komm grad. Ah, was? Da, hinter dir. Schön. Sehr gut. Sehr gut. Nur zwei Richtungen, nicht auf die andere Richtung. Nur zu dort, bleib so. Ja, genau. Genau, bleib so. Ja. Nein! Sehr gut, Pascal. Stellung genau. identifiziert. Stellung aktiv. Das heißt, ja. Auf der Stelle kommt nachher gekillt werden. Feinde haben die Stellung. Nein! Wieso? Was ist der Grund, dass ich immer zuerst sterbe und nicht mehr zum Schiessen komme? Ist das eigentlich meine Reaktionszeit, die schlecht ist, oder was ist das? Ja. Ja, okay, jetzt habe ich auch Uhren. Hä? Im Was? Nahkampf ist meine Waffe sehr stark. Hätte ich so undeutlich. Ich habe kein Wort verstanden. Irgendetwas von Nahkampf. Nein, warte, ich habe Waffe gewechselt. Ich Fuck off, gerne. Mann. Kommen in meine Schüsse rein. Stellung abgeriegelt. Nein, ich kill sie noch, Stellung ja. umkämpft. Nein, Pascal, komm, wir gehen helfen. Ja, komm. Ich weiss nicht, wer er ist. Stellung verloren. Hast du ihn auch gekillt? Mhm. Schön. Nur zu dort. Nein, der scheiß Whipper hat mich gekillt. Pass auf. Gekillt. Ja, Ist unglaublich, Mann, mit dem scheiß Ripper da. Ja, der kommt dort wieder raus, genau. Ja, logisch. Wenn ich am Nachladen bin, kommt. Und wenn ich rauskomme. Nein. Das wollte ich nachher sehen vom YouTube. Das kann es ja nicht sein. Ich komme raus, ein Spa-Trap und er kommt genau auch raus dort. Ah! Ich bin da, ja. Pascal, dreh dich um. Hab die Schnurren nicht, echt, ey. Oh, der Scheissdreck, ey. Was? Was ist los? Was ist los, Pascal? Stellung identifiziert. Nein! Ich trotzdem nicht. Das ist unsere Stellung, Pascal. Ja, nimm sie, die anderen sind tot. Aber sie sind natürlich genau Nein, dort wir sind tot rausgekommen. irgendwie. Gut, ist gut. Hure Siech. Sehr gut. Sehr gut. Ich habe keine Ahnung, was ich verteidigen Ey, was? Das ist sauber und so. Fuck you, ich habe keine Chance. Stellung identifiziert. Bitch. Gut, mach. Sie haben so viel Mühe gegeben. Stellung aktiv. Bitch. Nein. Oh! Und so killen. Stellung abgeriegelt. Du hast so Glück, Mann, dass die scheiß Vesper so schnell weg ist mit der Munition. Ja, ich hab gesagt. Was hast du für eine schwule Waffen, ey? Die gleiche wie beim Teamkamerad. Gott verdammt nochmal. Und bis ich dort bin, bin ich schon lange wieder tot, oder? Oder Siech, ey. Stellung identifiziert. Nein, der kriegt mich recht schnell. Nicht schlecht. Stellung aktiv. Er muss schnurren, ey. Feinde haben die Stellung. Ja, komm, ey! Ich bin auch hure weit weg, ey. Karl, was ist das? Karl. Ich bin nicht mal zum Schiessen gekommen, ey. Ich schau dich nur an. Ich schau dich nur an. Hast du Geld, Sim? Schiess mich doch ab. So komm ich mir da vor dem Game rein. Schau mal, ich hab keinen Schuss gehabt. Ich hab nichts. Ich mache es gerne, Pascal. Sag mir, dass es zwei Identifiziert. war. Stell dich nicht ab, stell dich nicht. Nein! Stellung abgeriegelt. Achtung, sie kommen. Ich kann nicht. Stellung umkämpft. Schiessen mal ab, ey. Hinter dir. Ja, unglaublich. Unglaublich ist das alles. Stellung umkämpft. Stellung identifiziert. So Glück, Mann, dass ich immer am Nachladen bin. Komm, das gewinnen wir. Das mal ist die Anladung zu. Ja, schlecht. Hast genau gemeint, dass ich keinen Erfolg bringen. Stellung. Bedrohung neutralisiert. Stark, schön. Ach, komm, Alex. C4, ey. Kommt. Stellung Sorry. abgeriegelt. Ey, aber die Stellung da ist unmöglich zum Halten. Mann, okay. Ja, wir können schon ein paar Mal Ah, fuck it. Was? Bist du wieder hoch? Ey, Nein, nichts ist. Ich bin vorher schlecht. Stellung Alles aktiv. klar, ein bisschen. Achtung, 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 vorne. Feinde haben die Stellung erobert. Nein! Genau, das ist kein Verdacht. Nein, das ist kein Verdacht. Nein! Komm schön, Panzerstellung ein bisschen, schön. Zeitsprung abgeschlossen. Nein, fuck. Du bist genau in der Gut, Hand. schön. Wo bist du, Leute? Ich Okay. geh grad weg. Ich geh grad weg. Stellung identifiziert. Ja, sehr gut, schön. Ah ja, komm, das gewinnen wir. Stellung aktiv. Ey, what the fuck? Fuck off. Ich bin schon da. Haben die Stellung erobert. Schön, schön. Ja, sehr gut. Achtung, Annihilator irgendwo. Stellung gehört uns. Stellung umkämpft. Wo sie kommen dann. Achtung, kleine Räumchen. Andere Seite, fuck! Komm mal, Joel, komm mal. Aber wenn es nur 2 Sekunden sind, komm mal dir. Stellung identifiziert. Stellung aktiv. Genau, das ist Geld im Staat natürlich, gell? Nein, schön, Joel. Ei! Was? Boah, das liegt mir grad vom Mund. Feind am Boden. Ja. Nein! Schön. Stellung abgeriegelt. Hey, die Zeit ist, dass man viel schneller vorbei im Fall. Meinst du? Stellung umkämpft. Doppelt erledigt. Stellung verloren. Stellung Schön, schön, identifiziert. Stellung aktiv. Ja, was? Ja, was? Fuck, er kommt über der Wallwand. Nein, der Andere, Achtung, rechts von dir. Andere Seite von der Wand. Ja, nein! Hintergrund. Abgeriegelt. Muss ich deine Waffe wieder weg? Ja, Alter, da ist null Deckung, Mann. Nein, wieso bist du noch gestorben? Hä? Ja, mit der Vesper, vergiss das, Mann. Stellung identifiziert. Ich kann auch weg. Okay, ist schon wieder Ich muss vorbei. versuchen, euch. Stellung aktiv. Fuck. Stellung gehört uns. Oh, scheiße, ist runter. Stellung umkämpft. Seraph am Boden. Ah, fuck. Yes, got it. Stellung verloren. Nein, von rechts vorbei. Ja, Ich hab Angst, der ist vorbei. Stellung aktiv. Feinde Ja, fick dich doch, Mann. Ich schwöre auf alles. Die C4 ist zu früh gekommen. Also, am Schwör sie nicht. Bildstatus wiederhergestellt. nein, ich hab ihn gekillt, aber. Fuck. Nein, was? Hast du das jetzt gehört? Es hat so getönt, als würde ich dich angreifen, Mann, aber du bist eigentlich nicht gestorben. Verdammter Cheater, Mann. Stellung identifiziert. Was? Ich habe neue Waffe. Stellung aktiv. Von ihm, von ihm. So geil. Ich habe eine neue Waffe genommen, ich habe nicht wieder Komplett zum Brüllen, Mann. Achtung, sind beide von der gekommen. Ah, so gut, ich habe eine andere Wespe gehabt. Stellung umkämpft. Nein. Ah, genau, ey. Da kommt er von hinten. Was? Das bin ich nicht. Ah, ich hab gemeint, das bist Skösung gewesen, Mann. Nicht gesehen. Stellung aktiv. Feinde haben Das ist so eine verfickte Map, Mann. Bestellung ist ein Scheiß. Vor allem wenn du Zweiter bist, Du hast wurde offene Maps. ist schon offen. Wo ist der? Hast du ihn gekillt? Bestätige den Abschuss. Sehr gut, Pascal. Ah, das haben wir gewonnen. Ganz gut. Stellung identifiziert. Die letzten Sekunden laufen. Nein. Jetzt nicht. Ja, natürlich. Stellung Achtung, der andere G hat Pistole. Feinde haben die Stellung Und ich bin immer am Arsch von der Welt. Wenn die Stellungen, ich bin wirklich hure weit weg. Nein, verdammt, du bist auch noch da. Ja, fuck von beiden Seiten. Schau, und von dort kommt er immer raus. Dort, wo du gekommen bist, Geldzim. Bist du dort gerade rausgekommen, gespawnt dort, der Fahrer? Ganz hinten im Ecke, wie ihr vorher. Nein, aber das kann nicht sein. Oh, hat mich auch einer vorher gesehen. Ich glaube, der Ludo. Hat mich auch vorher gesehen, weil ich dort wieder gekommen bin. Die fucking Waffe, Mann. Ich schwöre auf alles. die Stellung erobert. Ach, scheiße, ich war nicht da. Nein, das wäre das letzte Kill gewesen. Ach, Menno. Scheiße, Mann. Das ist jetzt Fuck. gerade heavy gewesen. Gut gewesen, Joel. Ja, der Ghostwalker, hä? Wo willst denn du, oder? Vesper, immer am Nachladen, Mann. Ich schwöre, du bist mehr am Nachladen als am Schiessen. Ja, noch ein Game nachgegangen, Fernsehen schauen. Okay. Muss ein bisschen links anschauen. Lesben im Gefängnis. Dün, dün, dün.